Aber man will ja nicht meckern, ne? Zack, ein paar Wheelies hier, ein paar Wheelies da. Boah, das Quietschen der Bremse ist der Wahnsinn. Haha! Junge, ich war so senkrecht. Mega geil. So, ich habe mich entschlossen, das ein bisschen früher zu machen. Ne, Inspektor, was sagst du dazu? Ja, alles gut? Sollen wir mal entlüften? So, was wir brauchen, quasi in dem Fall, ist einmal ein Dreier Imbus. Machen hier den Sicherungssplint, der kommt weg. Und dann drehen wir diese Schraube hier erstmal raus. Ne? Was wir brauchen im Endeffekt ist einmal Bremsenreiniger, einmal Schleifpapier und ich nehme halt Kupferpaste. Ähm, Kann man auch von den Autos die Anti-Quietsch-Bremspaste nehmen. Die ist, glaube ich, sogar besser, weil die sich nicht so schnell, ne, man sieht hier, da ist schon noch ein bisschen Paste drauf. Hier, ganz wichtig, auch drauflegen. So, jetzt holen wir mal diesen Krempel hier raus. Tja. Was man auch machen kann, ist sich organische Bremsen reinmachen. Die sind auch nicht so laut. Ne? Die sind schon von Natur aus ein bisschen lauter. Ja? Und das ist das, was ich meine hier. Sobald hier kein so Metallkontakt besteht, dann ist es halt so. Ne? Und hier kann man jetzt hergehen und sagen, ich gehe jetzt mal hier drüber. Ja, so ein bisschen. So, dann seht ihr, die Fläche ist halbwegs sauber. Ne? So, und das war die Fläche von hinten. So, merkt euch, wo was drin war, weil die sich manchmal nicht gleichmäßig ab und danach habt ihr quasi weniger Bremsleistung. Ja. So, sauber. So, wenn man jetzt den hier ein bisschen zurückdrückt, kann man einfach so ein bisschen nach hinten drücken. So, ich gehe jetzt gerne hierher und mache hier einmal ein bisschen sauber. Ja, kann man hier so schön sauber machen. Einfach mal reinballern. Das jetzt für manche nicht die feine Art ist. Halt, meine Art ist es. Ich habe es auch noch nie anders gemacht. Jetzt ist es so, dass da drin sich das hier gesammelt hat. Und man warten muss, bis es halt trocken ist. Ne? So, in der Zeit, wie gesagt, das war hinten und das war vorne. Ne? Der, genau, das war der hinten, der ist stärker bekritzelt von den Backen wie die vorderen. So, guckt, dass ihr die Flächen nicht anfasst. So, und hier wirklich ganz dünn, nicht so viel, weil dann nachher hängt das nachher auf der Scheibe. Das hier reicht schon für Gefühl für alle Backen, ja, was ich hier gerade drauf gemacht habe, dieser Pümpel. Also wirklich ganz hauchdünn hier drüber schmieren. Und da, wo die Backen Kontakt haben. Ja. So, und jetzt hier kann man sehen, ich habe hier Paste hier drauf gemacht. Das ist jetzt semi-geil, was ich hier gemacht habe. So, jetzt nehmen wir hier wieder ein bisschen. Und dann gehen wir jetzt quasi nochmal hier drüber. So.
So, der an dem Schleifpapier hängt, ist quasi der vordere. So, den hier noch mal ein bisschen einwuscheln. So, Finger sauber machen. So, jetzt kommt die eigentliche Magie, die zwei zusammenzulegen. Dann besteht auch nicht so viel Gefahr, dass man die Belege anfasst. Das ist nur eine Hilfe. Normalerweise ist das, ja, der Belag schuld. Ne? Das ist ziemlich hart, der Belag. Also das Sintermetall. Greifen besser, dafür machen sie aber Geräusche. Ne? So, und hiermit kann man sich ein bisschen helfen, aber auch nicht viel. Ja? Sinter machen halt immer mehr Krach als organische. Am besten, wenn ihr Ruhe haben wollt, holt euch organische. Aber dafür ist die Bremsleistung von den Sinter halt besser. Ne? So eine gute Mischung von beiden kann man Keramik nehmen. So, und jetzt ist genau das passiert, wovor ich Angst hatte. So, und jetzt suchen Sie mal dieses kleine Stiftle. So, jetzt haben wir das Ding hier wieder gefunden. Es hat mich gerade ein paar Minuten gekostet, bis ich das Ding gefunden habe. Also passt gut auf. Das Ding nicht verlieren, ne? Nicht so, nehmt euch kein Beispiel an mir. Genau. Sicherheitssplint wieder drin. So, und jetzt gehe ich das mit euch mal testen und dann gucke ich mal, ob das hier noch, das hatte ich mal hier um die Felge quasi, weil ich hier eingespeicht habe, die Achter rauszuholen. Muss ich auch noch abmachen. Naja, genau. Jetzt gehen wir mal testen und gucken mal, ob das Ding noch quietscht. Ja. So. So, jetzt gehen wir mal auf Stufe 3, 8 kW. Sollte reichen, um hier ein bisschen rumzuurbeln. Ja. So. Wie Sie sehen, leise. Ja, ich kann bremsen und es quietscht nichts. Ja. Hier. Jetzt auf Hinterrad. Ne, es quietscht nichts. Ist das nicht schön, wenn nichts quietscht? So soll es sein. Bremsen und nicht quietschen. So, ich bremse nur mit hinten. Kein Gequietsche. Ja, Bombe. Richtig gut. Hallo. Ah, Mist. Kupferpaste reinmacht. Wenn man diese Bremspaste drauf tut von den Autos, das hatte ich mal auch bei mir auf der Arbeit drauf gemacht. Ich arbeite ja auch in der Autowerkstatt. Da hat das voll lange gehalten. So, da ist nix. Ne? Kein Quietschen, nix. Die Kinder. So, damit war der Beweis jetzt geschrieben, dass das quasi hilft. Ne? Also für alle, die so komische Quietschegeräusche haben, do it yourself. Kein Gas, kein Gas, kein Gas. Und jetzt wieder Gas. So. Also, nochmal zum Mitschreiben. Belege rausholen.
sauber schleifen, Schmirgelpapier nehmen. Ich hatte jetzt 320er genommen. Nehme ich meistens immer 400 oder 320er. So, dann hinten ein bisschen Quietschpaste drauf tun, nenne ich immer Quietschpaste. Gibt es eigentlich für Autos, für die Bremsbeläge zum Wechseln. Oder ihr nehmt Kupferpaste. Kupferpaste geht auch, aber hält halt nicht so lange. Ne? So, damit ihr so ein bisschen die Relation davon habt. Ich meine, das ist in 3 Minuten, war das jetzt erledigt oder in 4. Richtig ist den Splinter jetzt nicht verloren. Ne? Ähm, Jetzt, und wenn ich es halt jedes Mal machen muss, nachdem ich das Bike gewaschen habe, dann ist das halt so, dann mache ich es halt. Und das war's, mehr muss man nicht machen. Ja? Und dann hat man dieses Gequietsche los. So, und damit ist auch das Video schon zu Ende. Ich verabschiede mich von euch. Haut rein. Bis bald. Ciao, ciao. Stop recording.